Der gesamte Hauseingang ist verziert mit den Liebesbotschaften der Lover unserer Katzen. Zum Glück, muss man sagen, riecht es dafür im ganzen Graben betörend nach Traubenkirschen. Das ist der Inbegriff des Frühlings. Hätten wir jetzt Seidelbast. Der ist relativ selten, sollte man nicht pflücken. Und der riecht wirklich fantastisch. Das erste Frühlingsopfer. Eritacus orbicula, eine Rotkehlchen. In keiner anderen Jahreszeit als dem Frühling, meine ich, tut sich so eine Kluft auf zwischen Leben und Tod. Mal ganz abgesehen von irgendwelchen religiösen Indoktrinationen. So hat der Tod auch dieser Tage wieder seine Sense geschwungen und hier im Graben Tabula Rasa gemacht. Erst starb ein Nachbar. Dann die direkte Nachbarin. Meine Tante verstarb. So träumte ich auch davon, ich hätte mich überreden lassen, mit in eine Großstadt zu ziehen. Und die Wohnung befand sich im 30. Stockwerk. Die Stufen zu erklimmen, dazu war ich in der Traumlogik fähig. Aber ich würde anschließend diese Wohnung nie wieder verlassen können. Ich sah, was ich alles zurückgelassen hatte. Unser Haus inmitten dieser wunderschönen Natur und auch den Rest meines Lebens, wie ich in diesem Kerker langsam verrotten werde. Insofern blieb mir ja nur noch ein einziger Ausweg: Suizid. Ich quetschte mich in den schmalen Spalt zwischen dem Treppengeländer, um mich so das Treppenhaus hinunterstürzen zu können. Am Schluss des Traumes stehe ich unten im Parterre und blicke nach oben. Ich sehe meinen leblosen Körper da hängen, kopfüber, und muss in meine toten Augen sehen. Dann wachte ich erschrocken auf. Ich und Angst vor meinem eigenen Tod. Ich dachte nur, was habe ich Sebastian angetan?
Was tue ich ihm permanent an mit meinen Selbstmordankündigungen? Könnte man es zumindest damit rechtfertigen, dass ich diesen winzigen Krümel Restautonomie unbedingt brauche, zu bestimmen, wie lange ich das alles noch erdulde, weil mir auch sonst gar keine Kontrolle im Leben mehr geblieben ist? Oh, willst du mich? Ja, lach mich aus, du Arschloch. Kuckuck. Kuckuck. Krieg dich schon. Das dritte Mal, dass er mich überfliegt. Mich wie ein Hündchen, das sich herlaufen lässt. Der lacht mich aus. Er lacht mich einfach aus. Fliegt an mir vorbei und verlacht den Scheißkrüppel. Und ich fahre tatsächlich noch mal hinterher. Thank you.
So, ihr Hüpfen, mit diesem tollen Traktorsound im Hintergrund möchte ich euch einladen auf eine neue Fahrt ins Grüne, ins Blaue, ins Hendorfer Hügelland, also hoch mit den faulen Ärschen. Wir gehen jetzt raus und ich werde euch ein bisschen was beibringen, hoffe ich, damit nicht alles verloren ist in meinem Scheißleben und ich noch irgendeine Funktion habe. Ich würde ja gerne Kinder einladen und sagen, ja, das ist explizit für Kinder geeignet, aber ich nehme mal an, ich werde dann verklagt von diversen Muttis, weil ich ja so viele Kraftausdrücke benutze. Also ist das Kind ist nicht wortwörtlich genommen und meine Ausdrucksweise ist wie gewohnt martialisch. Los geht's! Schöllkraut. Als Kinder haben wir immer den Saft angeblich gegen Warzen benutzt. Wenn man sie abbricht, tritt ein roter Pflanzensaft aus, den wir dann auf die Warzen getupft haben. Okay.
Wo ist ein Penny Bunny da, weißt du? Boah, lass doch nicht überfahren hier. In diesem Apfelbaum habe ich zwei Baumhöhlen gefunden. Die obere wird bewohnt von Stonus vulgaris, also Staren, die mir fast, als müssen sie ihr Revier markieren, jedes Mal, wenn ich mich davor hinparke, ein Medley singen, das Wald- und Wiesen-Medley. Sie imitieren dabei die Gesänge und Rufe diverser Vögel. Könnt ihr ein paar erkennen? Und in der zweiten unteren Höhle, das ist Picus viridis, ein Grünspecht. Genau genommen ein Weibchen. Das Schwalben 101. Hirundo rustica, die Rauchschwalbe, ganz leicht zu unterscheiden von der Mehlschwalbe. Sie hat einen roten Kehlfleck und lange gegabelte Schwanzfedern und baut offene Halbkugeln. Hingegen ihre Schwester, die Mehlschwalbe, hat eine weiße Kehle und kurze Schwanzfedern. Sie ist nicht gar so geschwätzig im Gesang wie ihre Schwester. Sie baut ein geschlossenes Nest mit einem Anflugloch um. Ich möchte, muss mal erzählen, dass Wikipedia echt eine tolle Sache ist, aber seitdem heißen die Vögel, die ich alle lateinisch runterratschen kann, nicht mehr so, wie sie damals in meinen Bestimmungsbüchern hießen. So zum Beispiel der Grünling, Grünfink, Fringilla chloris damals. Jetzt heißt er Chloris chloris. Dann hätte ich noch Buschwindröschen im Angebot. Für alle Freunde der grünen Ahoi-Brause. Das hier ist die Pflanze dazu, Waldmeister. Hier zu sehen Klebelabkraut. Meine Fresse, das heftet an den Hosenbeinen. In dunkelgrün Efeu, in gelb eine Goldnessel, dahinter Sauerklee. Taubnesseln, ein Beinwell in gelb, den gibt es wahlweise auch in lila. Ein Lauchkraut in weiß, kriechender Günsel. Und ein Löwenzahn. Wunderschön hier in lila Wiesensalbei. Das kleine Weiße, das dürfte Vogelmiere sein. In gelb das bereits erwähnte Schöllkraut. Und dahinter der große Bruder der Vogelmiere, eine Sternmiere. Meine Wenigkeit wahlweise im Dialog mit dem Pirol Oriolus Oriolus. Oder Cuculus Canorus, dem Kuckuck, der sich durch das Imitieren sehr gut anlocken lässt. Emeritza Citrinella singt uns wunderschön ein Ständchen. Wie hab ich dich lieb? Eine Goldammer. Lepus europaeus, ein Feldhase, ist dieser Tage leider schon ein eher seltener Anblick. Und dieses Exemplar macht sogar extra für uns ein paar Stretching-Übungen.